Moskautal und mit lustiger Unterhaltung bei der Weiberroas im Salzburger Flachgau. Wie seht's des so, wann's jetzt unter lauter solche Frauen seid's? Das ist die Gaudi. Ja. Das ist die größte Gaudi. So Frauen wie das zum Beispiel von Grund auf lustig sind, das ist eine Gaudi, da spielt man auch gern. Da juckt's sich gerade so. Und dann tanzen selber auch noch, das ist die größte Freude, wenn wer tanzt. Das ist ja das Schöne, wann Frauen unter sich sind, da stört niemand, gell? Ja. Schnorren geht sowieso. Ja, ja, mein Lieber. Naja, und wie ich dich so kennengelernt hab, so grad über den Tisch raufgeschaut, hast ein Instrument gespielt, das man normalerweise zum Essen nimmt. Ist das so gewesen, weil dass du ein bissel eine Mahlzeit hast und mit da auch darfst? Dadurch, dass sie schon miteinander gespielt haben alle, hab ich eigentlich noch nichts lernen können. Ich hab mit 4 mit den Lefn angefangen und hab eigentlich nur mit den Lefn schlagen können. So ein Instrument hab ich noch keins spielen können. Das hab ich halbwegs hingekriegt. Echt wahr? Und meinst du, dass von da der Ausspruch herkommt, du Rotzleffi, du? Ja, sicher. Rotzig war er nur, weil er Ja, dann viel Gorsche. Bravo! Sehr gut. Gesundheit. Mein Lieber, ohne Lederhosen geht's auch, gell? Tut ein bissel mehr weh wahrscheinlich. Ja. Ah, weh.